Hey, sali zusammen. Schön habt ihr wieder eingeschaltet zum freien Spiel Anno 1800 hier auf meinem Kanal. Wo sind wir dran gewesen? Es hat eine kleine Pause gegeben. Bier. Wir sind am Bier machen gewesen. Genau. Der bringt nämlich, was bringt der? Der bringt den Hopfen und der macht nichts. Fährt sonst so ein bisschen im Zeug rum. Der bringt Mehl, irgendeiner bringt noch hier. Auf die alte Der Dame bringt Heu. Ist Verlass. Das ist doch super. Also. Wir sind hier dran, der bringt Heu, Hopfen. Hier brauchen wir eine Mälzerei. Ich mache mal zwei. Vielleicht reicht es, ich weiß gerade nicht. Hier ist 30 Sekunden, 1 Minute. Also kann ich zwei Bier machen. Nein, da ist nicht so. Da wäre ich nicht schlecht. Also wir machen einfach. Wir machen das so. Tack. Tack. So, und ziehe hier so ziemlich eine Linie. Das geht jetzt aber nicht so, wie ich das wollte. Das müssen wir gerade ein bisschen ändern. Die kann man ja so noch her tun und dann passt das. Dann passt das wieder. So, ich muss schnell ein bisschen reinkommen wieder. Ich habe wirklich ein bisschen den Faden verloren. Ich habe noch ein anderes Spiel, die Kampagne am Laufen. Aber macht nichts. Den Faden finden wir schon wieder. Ich lasse noch schnell ein bisschen auf langsam laufen, bis ich schnell ein bisschen reinkomme. Ja, die sollten jetzt produzieren, und zwar mit Heu. Ihr habt Heu, wir haben Heu bekommen. Also Heu. So, jetzt kann ich noch laufen. Ja. Bilanz ist, ja, geht. Kann man brauchen. Ei. Da haben wir ein paar Schiffli. Das ist schön. Wir können nämlich bei Barnen kaufen. Da hat eine Quest, können wir sonst noch machen. Weil wirklich das Schiff kaufen ist einiges. So. Ihre Majestät benötigt kaum ein. Geht schneller. Erwarten neue Geht Horizonte. Viel schneller und man hat schnell eine Flotte zusammen. So, das wird produziert. Da sollte jetzt auch mal Bier herkommen. Das produziert jetzt Bier. Das sind ein paar hier aufsteigen, ein bisschen da. Ich brauche ein bisschen von diesen Arbeiter. Ja, Arbeiter. Gut, hier ist alles verpestet, dort gehen wir nicht her. Da sind wir ja, hier sind unsere Felder, genau. Jetzt kommt es mir wieder in den Sinn. Ein Haufen Felder. Hier ist das Schwein. Ah, da haben wir schon Schweinchen angefangen machen. Das vielleicht aufsteigen. Geht nicht, hä? Braucht Stein. Ich mag da ehrlich gesagt nicht immer hin und her fahren, aber das mache ich jetzt gleich. Da habe ich auch genug Stein. Auf Den nehmen wir. So. Du nimmst jetzt natürlich ein bisschen etwas mit. Ui. Ja, das ist vielleicht gar nicht so schlecht. So. Und gehst mal hierher. Sind unterwegs. Ein bisschen aufräumen, abladen. Da haben wir die Säule. Das sind Säule. Das sind Säule. Werden die schon transportiert? Soja, Mehl, Hop, nein. Das sollte auch mal, ich bin aber ziemlich voll. He? Ah nein. Hä? Jetzt komme ich gerade schnell nicht so draus. 12 Säule. Hä? Ja, da habe ich ja keine. Habe ich da auch? Nein, da habe ich nicht. Und da haben wir einen ganzen Haufen Säue. Säue! Da, das ist so geschrieben. Verhangen, verhangen, sorry, sorry. Also. Es geht auf, ich glaube, das ist das Bier. Wer ist hier für den anderen da? Die kommen jetzt Bier über. Oh, massenhaft Bier. Kann ich denen schon ein bisschen? Das Hospital wäre vielleicht nicht schlecht. Ein Varieté. Das habe ich ja noch nicht, oder? Ja, Glas. Hey, das muss man natürlich noch machen. Ja. Eine Quarzgrube. Das können wir hier. Sind das nicht Quarzgruben? Nein. Eine Quarzgrube, da habe ich noch keins. Leg doch eins? Nein, ich mache zwei. So. Ich mache zwei. Dafür mache ich hier noch ein Lager. So. Wenigstens einmal kann man noch aufsteigen, das ist doch schön. Der ist angekommen, der ist angekommen. Ein neuer Auftrag? Ja. Ah, Bretter hat es genug. Okay. Ich habe vielleicht noch ein paar. Ein letzter Blick. Nein. Mal. Mal. Diese Zufriedenheit. Oh, Sie haben uns etwas voraus. Das ist nicht so gut. Sind Sie sich? Natürlich Ja, sind Sie ich sicher. bin. Natürlich Weiss, ist wissen politisch. Sie, was das Beste ist. Sehr auf Quatschen ist natürlich politisch nicht korrekt. Da, die Bretter brauche ich eigentlich nicht so zu nehmen. So. Ein paar Leute mehr Gespeichert. Kann man brauchen. So, du steigst mal auf. Und jetzt machen wir das nämlich. Ah, ich brauche hier mega viele Steine. Ich mache hier schnell eine Grube. So. Da dort selber Steinchen produzieren. Ich mache da nicht immer hin und her. So. So. Das langt natürlich nicht. Und dann kann zwei von denen betreiben. So, so noch grad aufsteigen. So, dann tut er wenigstens ein bisschen selber ein bisschen produzieren. Oh. Kann ich die schon Wir gehören aufsteigen? zur Unterschicht. Das ist jetzt ein bisschen dumm. Das ist jetzt natürlich ein bisschen, wirklich ein bisschen sehr dumm. Egal. Egal. Bereit Dann für gehst den du am besten Einsatz. gerade wieder zurück. Schon mal noch ein bisschen mehr Steinchen holen, weil es braucht. Gut, zwei. Also das heisst Wurst. Da wird aber schon Wurst gemacht. Ah, sorry Leute, ich bin wirklich. Ich bin ja hier dran gewesen. Quarzgruben werden gemacht, Holz. Braucht es noch ein bisschen mehr Holz? Das wollen wir mal. Glas? Das stinkt sicher auch. Das tun wir doch ein bisschen hier hinten. Ja, da ist noch schon etwas. Machen wir das mal so. Ist vielleicht politisch nicht korrekt. Was ist jetzt das gewesen? So. Kann ich's? So. Gott hatte wenigstens Lehm, um die Menschen zu formen. Was habe ich? Ja, es geht rein in die Tür. Fensterfabrik, 1 Minute, 30 Sekunden. Ja, ich kann zwei Fenster machen. Wieso geht das nicht? Nein. Das wäre jetzt genau das Richtige. Das mache ich halt hier. Noch zwei Glas. Lenk dich das. Ein bisschen Schiss wegen dem Lager. Die Leute gehen auf die Barrikaden. Wo? Das ist ein Bollen, oder? Eben, komm. Dreht nicht durch. Das ist nur, weil dir ein bisschen Kleider fehlen und so. Das ist nur wegen dem. Sonst nix. Gut. Was hat Zeit? Ja, dann haben wir noch Zeit. Also, weiter geht's, weiter geht's. Glas wird gemacht, das brauchen wir, das brauchen wir. Konserven. Ist das Rinderfarm? Nein, das sind Schweine. Aber dann mache ich hier Rinder. Rinder. Ja, das geht. Das geht auch noch. Das kann ich aber hier nicht machen. Da braucht es schon wieder Arbeiter. Aha, das ist immer so drei Stufen. Ja, man lernt eben nie aus. Also, da nehmen wir jetzt gerade noch ein bisschen Steinchen. Machen wir das gerade so. Und machen jetzt hier mal Rinderfarmen. Bevor ich das mache, schnell schauen, ob ich das wirklich nie schon habe. Herdöpfel. Ah, da mache ich noch die Herdöpfel. Okay. Okay. Ich kann Gas geben. Ich kann Gas geben. Ich glaube, die kann man in einem ähnlichen Schema bauen wie diese. Jetzt müssen wir schnell schauen. 4 Felder. Nein, das ist nicht optimal. Sorry, ich muss das schnell herausfinden. Wo Ein Platz. Hof ohne Felder? 4 Felder. 1, 2, 1. 2, 3. Spielstand gespeichert. Das geht nicht. Ja, super. Das ist jetzt mega schlau gewesen. Die Straßen Vielleicht sind so. wieder sicher. Sisi. 1, 2, 3. Ja. Ich probiere es jetzt einfach schnell. Sonst mache ich es einfach. Ich weiss, es nervt. Es geht ja nicht anders. 1, 2, 3, nein. Also, ich mache es jetzt Wir einfach. stecken hier viel Herzblut rein. So gut wie es geht. 1, 2, 3, 4. Es bleibt halt immer so eine Lücke offen. 1, 2, 3. Jetzt habe ich es schon wieder falsch gemacht. Ah, manchmal, manchmal. 1, 2, 3, 4. Also, manchmal. Nein, den habe ich jetzt nicht wollen. So. Gut. Jetzt mache ich es einfach umgekehrt, oder mache ich es einfach richtig. So. So. Da kann sogar noch einen rauf, das machen wir auch. Die müssen jetzt da das mal bringen. Das längt noch nicht. Das längt noch nicht. Oder längt das? Ich werde noch eins machen. Ich mache noch eins. Ich mache noch eins. 1, 2, 3, 4. So. Das wird jetzt länger. Dann nehmen wir ein Schiffli. Wir brauchen eigentlich nicht so ein grosses. Aber wir nehmen einfach mal so ein grosses. Ich denke, später brauchen wir dem so viel von diesem Zeug. Dann haben wir schon ein rechtes Schiffli. Das Paprika geht hier nicht. Wo geht denn das? Hier würde es gehen. Hier nicht. Hier würde es auch gehen. Hier. Paprika anbauen. Wenn man doch schon riesige Felder macht. Das war, glaub ich, die Anfangsinsel gewesen. Also, da machen wir grad das Paprika. Paprika! Scharfe Chili. Wir brauchen zuerst auch noch ein bisschen, hä? Wir brauchen noch ein bisschen, gell? Ja. Sag schnell, Einwohner. Es ist so schön, da alles gefällt da über. Wir machen hier ein bisschen Einwohner. So. Genau, da ist nicht das da. Wird ja wohl auch nicht so mega viel brauchen. Weil später kann man das anders lösen. Aber ich sage jetzt das noch nicht. Wie? Ausser ich habe es schon gesagt, keine Ahnung. Aber ich hoffe es nicht. So. So. Nein, das langt da. Was habe ich da Ressourcen? Nichts habe ich. Ein Scheissdreck. So muss ich schon bringen. Oder holen. Holen und bringen. Ein neuer Auftrag. Brettli hat es schon. Ja, das fehlt ja dort Steinchen. Ich könnte eigentlich noch ein bisschen so etwas mehr machen da. Es soll nur füllen. Wie sieht es aus mit den Arbeiten? Gut. Jetzt geht's richtig. So, ich hoffe, der Sound ist nicht zu laut. Mir dünkt's ein bisschen laut. Spielstand. So, jetzt machen wir hier noch ein bisschen das, noch ein bisschen Häuschen. Hier machen wir noch schöne Felder mit Paprika. Bringen beides hierher. Und machen hier Produktion von, sag schnell, von dem Fleischkonserven. Eisenmine, bin ich das schon am Abzapfen? Ich glaube, Eisen habe ich mehr als genug. Ja, es geht. Das ist mal nicht das Problem. Nehmen wir das auch. Es steigt. Zufrieden sind sie. Bier wird knapp. Bier ist nicht gut. Das müssen wir noch schnell ein bisschen stabilisieren. Da kann ich das ganze Ding noch rauf tun. Ah. Und das hat's genug, das hat's genug. Ich kann noch ein bisschen mehr Bier machen. Sonst mal Items kaufen. Items kaufen, die Bierproduktion und so Sachen dort fördern. Da hat's Quest. Die machen wir das nächste Mal. Genau. Das nächste Mal machen wir ein bisschen, auch noch ein bisschen Quests. Jetzt habe ich ja hier ein paar Schiffli. Gehen wir noch schnell eins mehr holen. Wo habe ich die genau? Da. Da hat es schon wieder eins weg. Ja, das nehmen wir. Da ist noch eins. Im Namen Ihrer Majestät. Ja, Geld. Das ist jetzt gerade ein bisschen... Ein Schiff erster Klasse. Ein bisschen knapp das Ganze. So. Ist der angekommen? Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Oh, das Dorf. So, Bretter. So, 10 Schritte. So. Gut. Machen wir noch schnell hier die Häuschen. Es wird einfach ein bisschen unserem Arbeiten sein, wo uns das einfach schnell ein bisschen ermöglichen. Und, was darf man nicht vergessen, die Feuerwehr. Haha. Genau. Genau. Also, das wär's. Für diesen Part. Ich hoffe, es war ein bisschen amüsant. Leute, mir ein Däumchen nach oben. Etwas tut hier blöd. Ich weiss nicht, müssen wir schauen. Das ist wegen dem Bier. Schauen wir beim nächsten Mal. Also, bis dann. Tschüss zusammen.